Ja. Aha. An diesem Black Friday können Sie Käufer aus der auslachen, ganzen denn Region strömen an diesem Tag in die Händler Stadt, um nennen die Black diesen Tag Friday ihren zu feiern. Super Bowl. 140 Millionen, 9000 Geschäfte in der Wechseln am Metropolregion Freitag nehmen an dem Waren für Ausverkauf viele teil. Millionen Dollar Bargeld. Hier in New York geboten. Wenn Sie der Erste Amerikaner in sein den wollen. Geschäften erwartet werden. Die Grippesaison so früh wie noch nie. Sie hat bereits Scheint es begonnen. sich um eine unbekannte Art der Grippe zu handeln, Ebenfalls eine Tatsache. Die selbst Experten unvorbereitet trifft. Will nicht spekulieren, aber solch Zurück zu den Nachrichten meldet als erstes Blatt einen bisher unbestätigten Haben Ausbruch der reichlich Pocken für den Fall eines Pockenausbruchs trainiert. der Nationalgarde, die sich bei einem Keine Züge, Krankenhaus die in Brücken Manhattan sind sammeln. gesperrt. Hier Die ist Pocken Kriegsgebiet. sind eine echte Mehr Tote Gefahr. als durch AIDS oder Dass es nicht Ebola. Genügend Impfstoff gibt, um alle. Steht kein Grund, in Panik zu verfallen. Eine komplette amerikanische Stadt. Inzwischen das grüne Gift genannt, wurde der Central Park in ein Massengrab Meldungen von umgewandelt. Stromausfällen, Gaslecks und Bränden. Die Regierung scheint keinerlei Ressourcen. Eine weitere Nacht im Zeichen von Plünder. Die Einwohner von New York bitten eindringlich, alle verfügbaren Einheiten. Brand an der Ecke Houston und Die Mehrheit unserer Ersthelfer ist entweder tot Keinerlei Ressourcen mehr. Die behandeln uns wie Tiere. Nicht unser Job, dafür sind wir nicht aus. Als wir aktiviert wurden, wussten wir, dass die Lage schlimm ist. Weit schlimmer als bekannt. Wir sind hochtrainierte, eingebettete Eliteagenten. Wir werden gerufen, wenn alles andere versagt. Wir haben keine Regeln und keine Grenzen. Unser Job ist, die Reste zu schützen. Wir sind ihre Kollegen. Wir sind ihre Nachbarn. Wir könnten auch ihre Freunde sein. Aber werden wir gerufen, Lassen wir sofort alles zurück. Wir sind The Division. Jo, und herzlich willkommen beim weiteren Let's Play vom Gritty Bauern. Wir spielen, wenn ihr seht, The Division. Und zwar sind wir ja jetzt gerade eingestiegen und zwar können wir da unseren Charakter machen. Wir machen natürlich männlich, Gesicht, geile Frise. Ja, ich glaube, was wirklich detailliert ist es nicht, hä? Aber wir nehmen jetzt mal das Gesicht. Wir nehmen nicht ganz so ein Bleichgesicht. Ja. Noch ein bisschen so, noch ein bisschen das. Ja, come on, egal. Das ist schon gut. Da bei der Iris. Blau, nein. So. Ja, Haar unbedingt ändern. Ui, Hipster. Nie. Ja, und jetzt nochmal wegen der Haarfarbe. Machen wir uns natürlich einen mächtigen Bart. Weiß. So. Ja. Narben. Tiger. Nein, ich will keine Narben. Bin noch ein hübscher Junge. Kriegsbemalung eher nicht. Ah, das schauen wir gar nicht an, das ist doch ein Scheiß. Oh nein! Oh. Tattoo. Eigentlich nicht, oder? Nein. Wir Wir gehen nackt. Du gehör. Piercing. Ah, wie scheiße. Nein. Oh, und der Hass. Ich hasse es. Nein. Nein. Oh, geile Brille. John Lennon Style. Nein, wir gehen so. Ja. Bestätigen. Yes. Autorisiere Agent. Da sind wir am Start. Intelligent System Analytic Computer aktiviert. Alle ISAC-Systeme sind online. Jui. Gehen Sie für den Waffencheck an der markierten Stelle in Deckung. Wer bist du? Hallo Sprint. Waffentest initialisiert. Eröffnen Sie das Feuer auf die hervorgehobenen Ziele. Primärwaffentest erfolgreich. Erfolgreich. Handfeuerwaffe wechseln. So. Ja. Waffentest initialisiert. Eröffnen Sie das Feuer auf die hervorgehobenen Ziele. Sekundärwaffentest erfolgreich. Ja, ist jetzt noch nicht ganz so spannend, aber da müssen wir jetzt halt durch. Willkommen an Bord, Was ist Agent. da? Ich bin Louis Chang, Oh. Division Commander der Nordostsektion. Sie wurden aktiviert, weil Brooklyn gefährlich instabil geworden ist. Isaac hat uns über Ihre Fortschritte informiert. Begeben Sie sich zum nächsten Safehouse für die Entgegennahme der Gesamtausrüstung. Ja, es sieht schon geil aus, hä? Ja. Missing Person, ja. Oh, Entschuldigung. Ich will keinen Streit. Ja, ich auch nicht. Alles cool. Wir gehen zum Safe House Plymouth Rock. Agent, ich habe die Bestätigung, dass Ihre Mitagentin Faye Law hier eingetroffen ist. Melden Sie sich bei ihr, wenn Sie reinkommen. Jejejej, da sind wir. Neues Ziel, das Sie Safe House betreten natürlich. einen sicheren Bereich. Coolio. Du kannst nun per Blitzreise. Ja. Geiler Sound. Willkommen zurück, ich bin Rick Malassi und ihr glücklichen Bastarde hört Wouldn't You Know It? Und wenn ihr zuhört, heißt das, dass ihr echt glückliche Bastarde seid. Ihr habt anscheinend Da sind jenes Leute rum, hä? Was passiert da? Ihr habt es gut. Ihr könnt herumsitzen, Bonbons lutschen und zusehen, wie geliebte Menschen dahinsiechen, in einen Müllsack gepackt und in einem Massengrab ohne Grabstein verschacht werden. Ja, wir haben das Große losgezogen, was? Es Ah ja, ist wieder wie in sieht den so scheiß aus. 80ern. Also, Aber wir halten uns jetzt nicht auf mit dem, wir gehen gerade weiter. Jo. Wir verlieren das ganze Viertel. Plünderer sind unterwegs. Sehr viele. In unsere Richtung. Gehen Sie dort in Stellung. Da kommt noch ein Nachzügler. Agentin Faye Lau, Division. Zur selben Zeit aktiviert wie Sie. Wir sind die zweite Welle, die losgeschickt wird. Ich weiß nicht, was aus der ersten Welle wurde, aber so wie es aussieht, gibt es noch jede Menge für uns zu tun. Wir haben nicht viele Infos und wir können uns nicht erlauben zu scheitern. Nicht, wenn Manhattan abgeriegelt ist und Brooklyn auf der Kippe steht. Leute wie ich und Sie sind die Letzten, die noch die Stellung halten. Mit ein bisschen Glück können wir schon mehr sagen, wenn wir uns mit dem Commander treffen. Über die Gesamtsituation, über die, die die Straßen in ein Kriegsgebiet verwandeln, über alles, was uns helfen kann, unsere Arbeit zu tun. Nun entschuldigen Sie mich. Lieutenant? Officer Hazen und sein Team kümmern sich um die Lageberichte. Wenn Sie einen Krisenherd suchen, wenden Sie sich an ihn. Alright. Schließen Sie Ihre Aktivierung am Terminal ab, um Ihren Directive 51 Einsatzstatus und Ihre Ausrüstung zu Na, erhalten. ihr Knallers. Ja. Identität überprüfen. Bilden Sie Teams mit Ich hab anderen hier ein Teil, das Agenten. nach Ihnen ruft. Ah, der ganze Bildschirm ist wieder voll mit Zeugs. Da leuchtet alles. Ah, wir machen das. Identität bestätigt. SHD-Ausrüstung aktiviert. Gott sei Dank, Sie sind da, Agent. So habe ich Brooklyn noch nie erlebt. Wir halten nur mit Mühe durch. Ich bin Ihr Kontakt für Notfalleinsätze. Es ist eine Menge los. Und das lässt nicht nach. Oh Mann, wenn das hier vorbei ist, habe ich kein Haar mehr auf dem Kopf. Wäre aber schlecht. Aber dann ziehst du irgendeine Mütze an. Das ist ja kein Problem. So, wo sind wir? Wo gehen wir? Was ist da noch? Da oben sind wir hergekommen. Ja. Ah, kann man noch auffüllen. Drei Splittergranaten. Sehr schön, sehr schön. Da kann man nicht rauf. Warnung. Sie verlassen jetzt den sicheren Oh, Bereich. komm. Ja. Warnung. Isaac kann Funkübertragungen von den Orten auf der Karte abfangen. So erfahren Sie ein bisschen mehr über das, was Sie erwartet. Yay. Ja. Was machen wir denn jetzt? Brooklyn wiederherstellen, Nahrungsmittelvorräte wieder beschaffen. Was haben wir da? Oh. Ja. Was schauen wir da noch? Oh! Ja, wie sieht's so aus? Was ist eigentlich los? Ja, wenn ihr es mitbekommen habt, ist am Black Friday anscheinend irgendwas Grippe-Virusmäßiges ausgebrochen. Wahrscheinlich von bösen Menschen herbeigeführt worden. Ich weiß es nicht so genau. Ja, auf jeden Fall ist es so ziemlich geisterstadtmäßig schon fast. Mit überall bösen Menschen, mit Pistolen und ab und zu hat's noch so einem Angst hat. Ja. Und wir sind jetzt sozusagen der Man, oder? Wo alles wieder in Ordnung bringt. Aber eben, am besten spielt man das eigentlich im Koop, weil allein soll es nicht so einfach sein. Ja, also wenn man vor allem wenn man die Missionen schwer will spielen, dann ist es doch ziemlich haarig, auch das Zweite. Ja, am besten schließen wir dich da zusammen mit ein paar Jungs oder Mädels. Oder das Mixteam natürlich, selbstverständlich geht auch. Und dann zieht man da los. Und dann soll das doch so viel einfacher sein. Wir werden auf jeden Fall eigentlich die Missionen immer auf schwer spielen, weil es halt mehr XP gibt oder mehr Coins oder was auch immer, dass man kann überkommen. Ja, so machen wir's dann auch. Aber ich habe das jetzt einfach mal so aufgenommen als Einführung, um mal das Tutorial kurz abschliessen. Genau, dass man dann eigentlich grad in der zweiten Folge grad kann in die Action einsteigen. Und dann werde ich auch mit dem Harry Flint am Start sein. Mal das zweite Mal schauen, was geht. Später sicher dann noch mit mehr Mitspielern. Alles mal ein bisschen ausprobieren. Ich hoffe, ihr schaltet dann ein. Macht's gut, danke an euch eingeschaltet. Und also, liket und abonniert mich. Wie immer. Haha. Ja, bis dann. Ciao, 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 ciao. Ja. Aha.